Gute Zutaten geben ein gutes Menü. Heute feine Burrata mit ein bisschen einer Kreation aus Oliven und Tomaten. Wie es funktioniert, seht ihr jetzt gerade. Und ich kann, glaube, besser helfen, dass es ein bisschen für sie geht. Ist gut, auch Hunger. Forza Italia! Wir nehmen Olivenöl, auch italienisches. Brot, Grissini, Zwieback, was man halt daheim hat. Das muss so nachher dippen. Dann haben wir Tomaten, die werden wir karamellisieren. Oliven, zu den Italienern sind griechische, aber sind auch gut. Mit der Burrata, also wir haben eben, die Burrata ist quasi die Haupt? Sache. Hauptsache. Genau. Genau. Und Stickhauspfeffer und Honigmarinade dazu. Da ist das spannend. Du, es ist einfach, ich lasse dich machen. Das ist nett. Aber wenn ihr noch mehr so Rezepte möchtet sehen, dann hilft uns das extrem und es freut uns auch mega, wenn ihr jetzt auf den Abonnieren-Knopf drückt. Dann könnt ihr noch das Glöckchen aktivieren, dann verpasst ihr nämlich gar kein Video mehr. Jede Woche kommt ein neues. Und dann unten dran noch das Däumchen rauf. Das sind drei Sachen. Und wir freuen uns mega über jeden Kommentar, jedes Like und vor allem, wenn ihr den Kanal abonniert, dass wir dann noch so lange feine Sachen machen Und probieren. können. Vor allem ich. Genau. So, das ist gesagt. nett. Vielen Dank Sie fängt für all jetzt an, das. Schnetzlekuchen machen tun und ich komme gleich wieder. Ja, aber wirklich gerade. Es Okay, geht wirklich tschüss. Schnell. Ciao. Wie versprochen, zack, zack, super schnell. Wir fangen mit den Tomaten an. Gewaschen sind's. Und dann schneiden. Die werde ich in der Pfanne karamellisieren, wenn sie hier Also am Platz gut, bleiben. also gut. Heute ist der Tag, heute ist Weißt der du Tag. los, weißt Ich habe du ein los. super Messer gefunden. Ich komme euch helfen, Schnitzel ist gut. Ist übrigens das Zwengermesser. Aber Hey, gefährlich. Nein, ist das Stedi-Messer, habe ich da auch ja, gesehen. da sogar Stedi-Messer. Also einfach in der Mitte. Ja, aber Kommt's so drauf an, längst. welche Mitte? Ja, längst, wenn schon. Jetzt Seht muss ihr? So, herausfordernd schauen wir sein. mal. Wahnsinn, fantastisch, wenn ich das mache. Tag, Tag. Weißt du, hast gesagt, schnell geht. Ich habe irgendwie Angst Du vor musst das keine Angst Messer. haben. Ich habe mich erst zweimal geschnitten mit dem Messer und habe nachher super das Fläschchen drauf tun. Und wie viele Leute hast du schon geschnitten mit dem Niemand, Messer? niemand, stell dir vor. Nein, wir haben wirklich, da haben wir die Chance gehabt, Ja, das ist super. um die letzte Produktion von der Wengermesser zu kaufen. Und dann haben wir alle schön mit Stedi geschnitten, angeschrieben. So, und die müssen wir auch schnetzeln. Können wir, müssen wir nicht, aber wenn ich schon Hilfe habe, mache Hä? ich das. Komm, soll ich alle so? Tack, schau mal. Einfach da drauf Ich mache das schauen. fantastisch. Weißt du, da musst du noch ein bisschen schneller Aber lass mal ein gehen. bisschen so getrennt, gell? Wir haben heute noch 18 Rezepte zum Filmen, darum müssen wir jetzt ein bisschen Füße heben. Es ist nämlich schon Nacht um 12 Uhr. Das sehen die nicht, wenn wir so viel Licht haben da drin. Aber bis am Morgen um 5 Uhr sind wir dann auch fertig. Nein, So ich finde das sieht's aus. mega. Es ist einfach auch schön, um mit dir zusammen zu köcheln. Sehr gut. So, hast du jetzt alle? Darf ich den Finger abschlecken? Darfst du, du musst aber nachher die Hände waschen, bevor du die Sachen wieder berührst. Ist das Abmachung? Vorsicht, das Messer. Ja, kannst du gleich mitnehmen. Kannst du gleich dahinter so deponieren. Okay. Passt. Das macht mir Angst. Da. Nein, Darf ist nicht ich so jetzt schlimm. die Pfanne hier so. Ist das gut? Oder willst du da auch? Ans Herd. Wow. Ich schalte die Pfanne heiß werden lassen. Tada! Sehr gut. Den Keller haben wir jetzt. Hier ist langsam ein bisschen heiß. Langweilig. Ah, Jetzt muss ich aufpassen. du wartest natürlich immer schön, bis es richtig schön heiß ist. Gell? Das Genau, so, ich habe gerne, wenn so macht. Jetzt wird's so. Ja, hat nicht mal so fest, gell? Ach, jetzt geht's los. Jetzt! Hörst du Wow, schmeckt mega. Hui. So, mega knobbelig, gell? Oh, da hat ein Aber ich muss jetzt gleich Seifenblättchen. runter. Habe ich nur Tomaten im Olivenöl. Wir wollen mehr, oder? Wir wollen mehr. Also, Honigmarinade. Honigmarinade, Pup, tack. Mach sogar einen großen Puff. Wahnsinn. Ja. So viel. So Aha. viel. Kann ich Ja, kannst du? probieren? Noch. Jetzt schon. Marinade. Nein, da. Da, jetzt schon. Nein, jetzt muss ich warten. Immer wenn er auf 20 zählt, ist es 1 Sekunde. Zum Beispiel 21. Tack, ohne das Däumchen drücken. Ja, ich darf es nicht mehr sagen jetzt. Ja. Es ist fertig. 22, abonnieren. Tack. Und dann noch das Glöckchen einschalten. Jawohl. Habt ihr gemerkt, sie tanzt leicht eigentlich. Ich weiss nicht, ob sie das sonst auch macht. Sie ist ein bisschen nervös. Ich habe sie Ja, bin ich überrumpelt. Versteht ihr? Das macht man eigentlich. Du, aber die Oliven sind super. Ja, wir brauchen die auch nachher, gell? Ich habe gemeint, der Stab. Also, guck mal, kannst du mir jetzt gucken? Nein, da ist schon da. Ich bin wirklich nervös. Was muss ich jetzt machen? Wir löschen jetzt ab mit Es löscht er jetzt ab. Nein, es löscht er ab. Hier das Ganze mit dem Ablöschen mit Aceto Ah, Balsamico. oh la la. Jetzt nicht so fest drauf atmen, es riecht so ein bisschen säuerlich. Upp, ich bin voll nervös, Mensch. Wie geht das? Wow. Christa? Aber wenn weißt du, dass das fertig ist? Wenn es fertig ist? Ihr kennt das, oder? Machst du etwas so in der Pfanne und denkst du, ja, jetzt ist fertig, Da ich hast hast du recht. Hunger. Das hast du recht. Das kann ich noch nicht, sie schauen nicht. Wie merkt man, dass es fertig ist? Wenn es langsam ein bisschen eindickt, siehst du, ich mache so, ich sehe den Boden. Eindickt. Ja, es ist wie wirklich ein Karamell. Einfach so ein salziges Karamell jetzt, habe ich, oder? Ja, das ist ja heute mega in. Ja, schmeckt immer, das ist wirklich salzig, nicht Ah. einfach mit ein bisschen Salz. Jetzt kommen die Oliven weg. Bye bye, Olive. Aber jetzt wird's lustig. Da gibt immer einen super Geschmack dazu. Oh je. Oliven da drin. Also wenn die Patrizia das hat, würde ich sie zuerst mahlen, dann ausschneiden und nachher irgendwie zu so einem 3D-Drucker bringen, dann würde sie Der 3D-Drucker kannst du Gross vergessen. machen. Wie Mama und Papi das gemacht hat, macht kein 3D-Drucker. Dann würde ich das Stimmenmodul einbauen und dich abstellen. Richtig aus Pfeffer. Du aber danke, gell? Also für den Bitte schön. Willst du auch eins? Nein, kannst du gerne haben. Schon weg. Kannst du dafür noch das Brett und das Messerli dort hinter deponieren, wäre Jawohl, fantastisch. aber So, vom wegen, wann weiß man, dass fertig ist? Siehst du, jetzt habe ich so alles zusammen. Weißt du, es ist wie Tomaten und Oliven sind umarmt so in diese Soße. Merkst du das? Weißt du, es sind zusammen. Also so umarmt. Ja, weißt du, so. Es ist zusammen. Es ist nicht Also, nur. wenn sich Tomaten und Oliven umarmen, ist fertig. Nein. Ist fertig. Ja, weißt du, was ich meine? Man hat hier nicht jetzt so eine Tomate, Olive und Soße. Man hat eine Einheit. Eine Einheit. Eine Einheit. Damit. Es ist gut, wenn du dabei bist, lerne ich Alle sogar Deutsch. zusammen. So, Burrata. König unter der Käsli. Wunderschön. Aber wir tun das ein bisschen stören. Ach so, jetzt machst du auf. So machen wir das. Weißt du, ich komme ja mal erst dazu, wenn es schon parat ist. Genau. Ist schon noch spannend, was Aber du da schaust die machst. Videos nachher hoffentlich Ich an, schaue oder? alle Videos und ich mache immer so eins. Sehr gut. Hey, du auch, bist so gut. Meine, Ich jetzt, antworte übrigens persönlich, wenn du da kommentierst. hast du Ganz im verstanden? Ernst, sogar aus der Ferien. Der Stedi macht es nicht, sondern Patrizia macht es. Guck mal, wie schön. Schön zerstört, kaputt. Ich kann Da fast lassen nicht wir mehr schon für reden. Das ist die Idee. Mir läuft das Wasser im Mund zusammen. Das ist die Idee. Guck mal, und jetzt tun wir das einfach hier drauf verteilen. Das ist wirklich. Aber jetzt, ich darf sicher schnell auf die Uhr schauen, das ist keine 4 Minuten gegangen. Gut, ich brauche natürlich schon jemanden, der so schnell Tomaten schneiden kann wie mich. Ja, Also wenn ihr das nicht habt, dann geht es vielleicht 6 Minuten. ja, dann geht's. Viel zu lang. Patrizia da allein macht gerade 7. Ich habe einen Klon verschluckt. Ja, könnte man fast meinen. Hoffentlich spuckst du jetzt nicht aus. Nein, ich muss krank stehen. Ich mache nicht mehr viel drauf. Wir hätten jetzt noch genug für zweite Burrata. Probieren wir noch, ob das sich lohnt. Jetzt muss ich auch noch da kurz. Schlägst Kannst jetzt du kurz Finger- warten? Ah, du schlägst Finger nicht ab, aber da hinten. Ich stelle da drauf. Sorry, da habe ich nicht gewusst, dass in den Regieanweisungen, die da fehlen. Unser Kameramann, der findet es einfach nur lustig, aber ich gebe mir das Beste, ist gut. Das ist gut. Ich habe meinen Tour jetzt vergessen. Also das ist alles Du andere hast da, hier. schau, Vielen schau, Dank. voilà. Vielen Dank. Ich helfe da, wo ich kann. Ihr merkt es, ich bin recht ein Profi. Sollen wir gleich probieren jetzt? Ich glaube, wir können da gerade probieren. Eigentlich schon, gell? Also ihr müsst wissen, ich muss immer zuerst präsentieren und nachher tun wir probieren. Hey, Hey, komm, du schon machst jetzt probieren. so Juhu! Schau da jetzt. Guck mal, Parat, voll am Gabel parat. habe ich. Tada! Tadan. Ah, Komm. wir hätten da hier noch. Einmal machen wir so. Oh, kannst du ein Stück Burrata ab? Ja, das macht nichts. Dann nimm ich grad weg vom Buch da. Sehr gut. Eigentlich kann man auch so essen. Zeig's da. Ah, du willst. Ah, ich hab gemeint, das sei. Man kann auch so, weißt du. Ich habe hier so welche so Kapitel. Ah, so ein bisschen Cracker. Ja. Wow. Cracker oder Brot oder Zwieback oder egal, was man so Es halt fehlt hat. einfach nur noch der See. Hä? Das jetzt irgendwo am Bodensee oder am Tessiner See, einem von diesen schönen. Oh, schau, ich nehme doch ein bisschen weg. Zeig schnell. Dann Oliven, die habe ich schon probiert, aber natürlich noch nicht auf die Art. Also, schau mal, da hast du sicher ich geschnitten. Ja, sieht so perfekt aus, gell? Dass du nicht danach gepflanzt hast, geerntet und so. Ist noch ein Wunder. Oder hast du? Wow. Ich würde auch machen, wenn ich dich wäre. Ohne Witz, weil es ist wirklich sehr einfach. Mit Hilfe natürlich noch viel besser. Holt man auch Hilfe in die Küche. Ja, muss nicht unbedingt sein. Kann aber. Sehr fein. Und ich bin verschrocken, wie viel Marinade das reingeleert hast, wenn ich ehrlich bin. Und dachte so, oh nein, jetzt wird es salzig. Und dann muss ich sagen, wow, salzig ist es nicht. Es ist süßlich, aromatisch, Salted Caramel, haben wir vorher gesagt. Weil es karamellisiert ist mit dem Balsamico zusammen. Mit dem Balsamico und eben die Honigmarinade. Und die Burrata, die ist so sämig. Es ist so, es tut wirklich das Ganze noch auffangen. Weißt du, von den Gewürzen. Da darf man wirklich und dann mit dem Brot zusammen. Also jetzt ist es ja bubig, oder? Entweder ihr bucht einen Flug auf Italien oder ihr abonniert den Kanal. Da geht schneller und ist feiner. Danke viel, viel mal fürs Kochen. Sehr gern. Hammer. Und danke fürs Zuschauen. Ich freue mich wirklich richtig zu wissen, dass du dahinter bist. Und bis nächstes Mal. Bis nächstes Mal, ja. Kommst Ja, wir mit? Müssen ja noch 18 Rezepte kochen bis morgen früh und so weiter, gell? Kommst du wieder? Natürlich, ich bleibe Schon. da, wir kochen noch weiter. Aber zuerst Nachtschicht. essen wir da. Schönen Abend miteinander. Ja. Gute Nacht. Ciao zusammen. Ciao, ciao. Tschüss. Also dabei machen wir gerne Nachtschicht, oder? Wenn es Ja, nur wir darum machen geht, so Nachtschicht. zum Kochen und Ja, Essen, nur Essen, Essen, probieren. Essen.